Boah. Hier oben brauchen wir nichts mehr. Ne? Nee. Muss Martin dort anmachen, sonst hört er nicht. Boah. Die stehen nämlich da ins Bild. Das geht nicht. Ja, der von Haus 01. Wir sollten zurückkommen und stehen jetzt mittendrin. Komm. Fahr zurück. Wir fahren jetzt bitte sofort hier zurück bis zu dem Wanderbachern. Wir machen da ist die Tankstelle. Danach ist sofortiger Rückzug.